Redlichkeit Redlichkeit, gesetzt, daß dies unsere Tugend ist, von der wir nicht loskönnen, wir freien Geister. Nun, wir wollen mit aller Bosheit und Liebe an ihr arbeiten und nicht müde werden, uns in unserer Tugend, die allein uns übrig blieb, zu vervollkommenen. Mag ihr Glanz einmal wie ein vergoldetes, blaues, spöttisches Abendlicht über dieser alternden Kultur, deren dumpfen, düstern Ernst liegen bleiben. Und wenn dennoch unsere Redlichkeit eines Tages müde wird und seufzt und die Glieder streckt und uns zu hart findet und es besser, leichter, zärtlicher haben möchte, gleich einem angenehmen Laster, bleiben wir hart, wir letzten Stoiker, und schicken wir ihr zur Hilfe, was wir nur an Teufelei in uns haben. Unseren Ekel am Plumpen und Ungefähren, unser Nitimur in Vetititum, unseren Abenteurer Mut, unsere gewitzte und verwöhnte Neugierde, unseren feinsten, verkapptesten, geistigsten Willen zur Macht und Weltüberwindung, der begehrlich um alle Reiche der Zukunft schweift und schwärmt. Kommen wir unserm Gotte mit allen unseren Teufeln zur Hilfe. Es ist wahrscheinlich, daß man uns darauf verkennt und verwechselt, was liegt daran. Man wird sagen, ihre Redlichkeit, das ist ihre Teufelei und gar nichts mehr. Was liegt daran? Und selbst wenn man recht hätte, waren nicht alle Götter bisher dergleichen heilig gewordene, umgetaufte Teufel? Und was wissen wir zuletzt von uns? Und wie der Geist heißen will, der uns führt? Es ist eine Sache der Namen. Und wie viele Geister wir bergen. Unsere Redlichkeit, wir freien Geister, saugen wir dafür, daß sie nicht unsere Eitelkeit, unser Putz und Prunk, unsere Grenze, unsere Dummheit werde. Jede Tugend neigt zur Dummheit, jede Dummheit zur Tugend. Dumm bis zur Heiligkeit, sagt man in Russland. Sorgen wir dafür, daß wir nicht aus Redlichkeit zuletzt noch zu Heiligen und Langweiligen werden. Ist das Leben nicht hundertmal zu kurz, sich in ihm zu langweilen?